Liebe Freunde, ich freue mich, dass Sie wieder dabei sind und sehen wollen, wie mit wenigen Handgriffen aus Ton eine Gans entsteht. Ich habe hier meinen Klumpen Ton jetzt in der Hand, den ich vorher schon fleißig mit meiner Delle bearbeitet habe. Ich habe ja in anderen Videos gezeigt, wie das gut geht. Für diese Form, die ich heute vorhabe herzustellen, ist es wichtig, dass sie hier vorne schön schlank wird. Also ich drücke insbesondere hier im unteren Bereich den Ton etwas weiter und kräftiger zusammen. Jetzt nehme ich mit diesem bekannten Handgriff den Ton und drehe hier etwas raus an der Stelle. Jetzt gibt es noch etwas, was ganz wichtig ist. Hier ziehe ich es hier hinten zusammen. Man sieht schon, aha, das wird ein komischer Vogel. Ich möchte ihn noch etwas in die Länge ziehen. Das mache ich mit diesem Griff, indem ich ihn hier so nehme. Hier ist er auch unten schwer, hier wird er oben etwas leichter. Man sieht, es wird eindeutig ein Vogel. Aber in dem Falle soll es ja ein bestimmter Vogel werden. Ich habe mir für diesen Vogel sozusagen eine bestimmte Haltung auch vorgenommen. Das hängt damit zusammen, ich könnte jetzt ohne weiteres hier den Kopf formen und man sieht schon, wenn ich den Hals etwas länger mache, ja, und den Kopf noch weiter ausarbeite, es wird eine Gans. So, aber wenn ich das in dieser Haltung mache, bricht das sehr leicht ab. Deswegen nehme ich diese Menge Ton und lege ihn hier so zur Seite weg, sodass er sich so ein bisschen einkuschelt. Das ist auch eine typische Haltung für eine solche Gans. Hier entsteht ein Buckel an der Stelle, da wo der Hals rauskommt. Ich verbinde den Hals mit dem Körper, bearbeite den Schnabel ein bisschen, der ist so dreieckig und spitz an der Stelle, ziehe die Form noch ein bisschen in die Länge, damit die Proportionen auch stimmen, verschmiere es und nehme jetzt etwas Wasser an meinen Finger und streiche darüber, weil dieser Ton hat sehr viele Risse gekriegt durch die viele Formbewegungen, die ich da sehr schnell gemacht habe. Ist ja leicht ein bisschen trocken geworden. Kann auf diese Art und Weise das noch etwas weiter nachziehen. Hier kommt er raus. Hier ist auch ein Buckel. Buckel, Buckel. Und hier gehe ich rüber. So, verschmiere es. Und hier hinten ist auch noch mal so ein Punkt, da muss ich auch noch mal gut mit Wasser rangehen, dass es ordentlich wird. Hier ist der Schwanz, der geht so klein in die Höhe. Hier ist es schwer. Jetzt ist es ganz wichtig, dass man diese Form gut aufstuckt und richtig hinsetzt. Wenn ich sie jetzt so hinsetze, ist es nicht richtig. Ich muss sie vom Gewicht, von der Gewichtsverteilung so hinsetzen, dass sie hier unten drauf kommt. So, ich stucke jetzt meinen Vogel hier so auf und gucke jetzt, wie er sitzt, drehe ihn nochmal von allen Seiten. Achten Sie darauf, wenn Sie das nachbauen, dass wirklich hier der Hals gut verschmiert ist an der Stelle, auch hier, dass man das nicht mehr sieht, dass wir es mal so herumgebogen haben. Außerdem achten Sie darauf, dass der Schnabel wirklich wie so ein Dreieck spitz wird und hier ein kleiner Absatz ist, dass der Kopf etwas höher ist und dann der Schnabel. Er darf nicht zu lang werden, der Kopf sollte rund sein und hier sollte es schön steil, wenn es so steht, nach oben gehen. Liebe Freunde, Sie haben nun gesehen, wie mit wenigen Handgriffen aus Ton eine Gans entsteht. Ich freue mich, dass Sie dabei gewesen sind und verbleibe Ihre Uta Gese.